Herzlich Willkommen, liebe Zuschauer, auf meinem YouTube-Kanal der Queen Permaworld TV. Mein Name ist Dragonfly, ich befinde mich jetzt in meinem Garten in Grimmeltschau und ich lese euch mal ein Gedicht von mir vor, das ich vor ein paar Wochen geschrieben habe. Das Gedicht heißt Dunkel ist die Nacht. Dunkel ist die Nacht, Sterne leuchten hinter den Wolken, Meißen im Neste träumen, Singen Melodien im Traume so zart. In der Dunkelheit schlummert das Leben und Neues ist am Entstehen. Die Winde rauschen durch die Äste, flüstern mit den Bäumen und alle hier sind beim Träumen. Sternenschnuppen kann man sehen. Es ist schön im Garten zu sein, denn nur hier fühle ich mich mit der Natur im Reinen. Das war das Gedicht Dunkel ist die Nacht. Hier in diesem Tagebuch und Notizbuch. schreibe ich halt meine Gedichte rein, Reime, selbstgeschriebene Geschichten und andere lyrische Werke und philosophische Sachen über das Leben an sich und und vieles mehr. Ich hoffe, es hat euch mein kleines Video gefallen. Liebe Grüße und Namaste, euer Dragonfly. Auf Wiedersehen.